Leute, herzlich willkommen bei einer Runde Uno mit mir, Baba J. Und ich würde sagen, wir schauen da einfach mal rein, was Handy Uno da so zu bieten hat, oder? Klassisch gehen wir direkt mal rein und gönnen uns einfach. Easy, also Leute, wünschen mir Glück. Es gibt wieder mal eine Hardcore-Runde Herz, Hardcore Uno. Yeah, was mache ich? Ich leg's 9. Ja, Mann. Geil. Okay, easy. Okay. So. Und es sieht gut aus, Leute. Bam, Uno. So. Okay. Whatever. Der hat da Uno. Easy. Go, go. Gewonnen. Biatch. Geil. Schön, Alter. Schön. Da ist man wieder mal im Uno drin und räumt direkt ab, Leute. Direkt. Einfach ein Win. Ein Win von 70. 70 Geld oder so. Keine Ahnung. Geil. Chloe, Debra und Patricia. Alles klar. Die ziehen wir ab, Mann. Die machen wir fertig, Alter. Jetzt wird gerissen, Brudi. So. Ja, dann machen wir grad den da, oder? Boom. Ja. So, dann hauen wir den raus. Tipptopp, oder? Und, ja geil, geht gerade weiter mit Blau. Sehr schön, sehr schön. Jetzt habe ich noch Gelb, Rot und da der, genau der. So, und ich hätte gern Gelb. Dankeschön. Nice. Nice Scheiß. Sehr gut. Oh, da ist jemand am Rumheulen. Geiler Scheiß, okay. Nein, jetzt ist auf Grün geändert worden. Fick dich doch. Was für. Nein, ich kann nicht. Ich kann nicht. Fick dich. Nein, jetzt habe ich müssen aufnehmen. Dann können wir das spielen. Yeah. Scheiße, Mann. Ich kann wieder nicht. Ist doch nicht dein Ernst, Bruder. Fuck. Nein, jetzt hat die andere Uno. Jetzt hat einfach die andere Uno. Was ein Scheiß. Bre. Oh, gut, sie hat nicht können. Ja, aber ich kann auch nicht. Mann. Scheiße. Ah. Okay. Gut zurechtgerückt. Und ich habe verloren. Verloren! Verloren! Fuck! Und wir haben Tochiana und Curtis. Ja. Oh, Curtis. Curtis Jackson. Ja, 50 Cent. Ja. Boah, nur geil, Diggi. Damn. Ja, machen wir da gerade den da. Ja, nein, fick doch deine Mutter. Ja, danke, bist ein Schatz. Alter Curtis, ich hab gewusst, ja, nicht gewusst, auf dich kann ich mich verlassen, Mann. Geiler Siech, Curtis. Geiler Siech, Alter. So, boom, Diggi. Geil, geil, geil. Weniger geil, weniger geil. So, dann machen wir den da noch raus. Und ich hätte gern Gal. Ja, Mann. Dankeschön, Dankeschön. So, Todd gibt mir Gal. Wunderbar. So, hauen wir raus. Ganz geil, ganz geil. Ja, nein, du bist doch ein Nutte. Oh, geht ja. So, Uno. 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 Und boom, Diggi. Boom. Boom. Geht ist. Boom. In die Fresse. Ja. Ja, Mann, so muss das. Diggi, jetzt will ich gerade nochmal eine Runde spielen. Geiler Scheiß. Wie lange nehme ich schon auf? 6 Minuten, ist mir auch noch Zeit. Gibt noch Runden. Wow. Geil. Ja. Okay. Guest. Und der letzte habe ich nicht gelesen. Ah, nochmal so ein. Alles klar. Wir haben Juri und Wladimir dabei und ich habe viel Grün. Nicht so toll. Ja, dann hauen wir direkt den raus. Sorry, Guest. Und ich hätte gern Grün. So. Ja, Digi. Geil. So, dann. Blau, ich fick dich blau, Mann. Scheiße. Digga. Ha, aber das 8 habe ich. Grün. Ah. Green, Jay spielt grün. Yeah. Okay, es bleibt bei grün. Sehr gut. Jetzt sind die Russen am Start. Wenn nicht die Russen kommen. Und sie wollen gelb. Ja, dann machen die halt da nochmal so. Dann kommen wir endlich weg von dem Gel, oder? Uff. Ja, ich kann nicht, scheiße. Okay. Gut, dann. Das kann ich auch nicht. Was ein Bullshit. Ey, das ist doch scheiße, Mann. Okay, das kann ich. Das kann ich. Leg auch so etwas. Leg auch etwas, was ich kann. Leg etwas. Nein, leider nicht. Okay. Ja, jetzt wechselt er wieder. Du bist doch ein Nuttenkind, Alter. Scheiße. Und ich kann wieder nicht. Ah, ihr seid doch Nuttenkinder. Mann, fickt euch alle. Scheiße. Ja, endlich. Endlich, Digi. Scheiße. Schön, schön. Okay. Dann machen wir den. Was für Auto? Abbrechen. Was für Auto? Hä? So. Okay. Okay. Ich komme nicht drauf. Was passiert jetzt da? Schnellrunde oder was? Okay, egal, egal. So, dann ich kann nicht, also muss ich ziehen und wieso jetzt wieder Auto? Fick doch deine Mutter, abbrechen. Nicht Auto, lass mich zocken. Lass mich zocken, wenn ich will. Ist doch Bullshit. So, fick dich doch. Soll jetzt das wieder? Die ganze Zeit macht das Automodus an. Bin nicht im Auto. Scheiße. Wo habe ich jetzt da mein Mikro zugehabt? Nicht, oder? Nein. Ich habe gewonnen. Oh, ich habe gewonnen. Ui. Ui. Oh, ich habe wenig Akku. Geil. Okay, ja gut. Wie viel haben wir? Wir haben aber auch schon 10 Minuten. Dann würde ich sagen, wir machen noch ein Spiel. Dann machen wir fertig. Da machen wir Ende. Jimmy, Tyler und Jesse. Alles klar. Euch mache ich fertig. Eiskalt. Ja, Mann, mit Call. So, boom. Und jetzt sieht's nicht gut aus. Scheiße. Ja. Okay. Dann, ja gut, der Rot habe ich immerhin. So. Und Durst habe ich auch. Okay, Jimmy. What happened? Oh, hat er Ei bekommen. Boom. Was auch immer ein Ei bedeutet, aber ja. Oh, blau, blau habe ich. Mach blau, blau ist gut. Da, boom. Digi, boom, raus damit. Was passiert da? Was sind all die Zeichen da? Die huere komischen Muster und so. Was? Ich bin dran, ich kann nicht. Gib mir eine Karte. Scheiße, ich kann immer noch nicht. Der hat das Eis gespielt, da kommen wieder Hieroglyphen, die ich nicht checke. Und wieder irgend so Hieroglyphen, Scheiße, Mama. Ja, egal, weiter. Komm, so. Und, ja, der spielt jetzt immerhin wieder mal, ja, so, und wieder Hieroglyphen-Zeug, China-Zeug, okay. Sind das irgendwie Effekte, die man kann machen kann, die kommen, wenn man irgendwie Karten anlegt, oder was? Ich verstehe nicht so ganz. Ja, machen wir das 7, das ist das Einzige, was wir wirklich können. Und, ja, Tyler? RD und Tyler? Nein? Okay. So. Hä? Oh, what the fuck? Hä? I don't understand all diese Zeichen. Hä? Okay, ja gut, der muss jetzt vier aufnehmen. Das habe ich verstanden, immerhin. Aber blau kann ich auch nicht, darum muss ich auch eine aufnehmen und das ist nicht so geil. Scheiße. WTF. Ich muss ihn wieder aufnehmen, ist doch nicht euer Ernst. Hör mal auf mit Blau, Digi. Schon wieder blau, ich fick euch, Mann. Oh. Nuttenkinder. Jetzt immerhin, immerhin, rot. Ach, ist doch Bullshit, Mann. Hä? Don't verstehe. Don't verstehe, ich will gewinnen. Mann. Bro. Scheiße. Was für Auto? Was für? Hör auf! Immer macht er automatisch. Lass mich selber entscheiden, was ich will anlegen, Mann. Ich kann nichts. Ich kann nichts. Wieso? Wieso? Was? Hat jetzt jemand von euch die Runde gecheckt? Ah, keine Ahnung. Egal. Wir sehen uns beim nächsten Video wieder. Ist geil gewesen. Peace. Yeah.